Welche Rolle spielt Norwegen als NATO-Gründungsmitglied und als direkter Nachbar von Russland bei den aktuellen Konflikten mit Russland? Warum ist die Präsenz an Militärschiffen auf den Fjorden gerade so hoch und was tut Norwegen da überhaupt? Bereitet sich Norwegen etwa gerade auf einen Krieg mit Russland vor oder vielleicht sogar auf einen Angriff? Genau diese Fragen möchte ich in diesem Video heute mit euch klären. Ich bin Cornelia und wir sind vor kurzem mit der Familie hierher nach Norwegen ausgewandert. Aktuell wohnen wir noch in einer Mietwohnung, wo wir aber die Hauptschifffahrtsroute nach Bergen-Rhein und wieder raus beobachten können. Und dort konnten wir am Anfang, als wir eingezogen sind, die ersten Monate, konnten wir dort vor allem Fischereischiffe beobachten, vielleicht die Küstenwache, viele Fähren und Kreuzfahrtschiffe, aber eben keine Militärschiffe. Und vor kurzem ist uns aber aufgefallen, dass die Präsenz an Militärschiffen wirklich extrem zugenommen hat. Und da haben wir uns dann auch langsam gefragt, was ist da los? Warum fahren so viele Militärschiffe jetzt nach Bergen-Rhein und wieder raus? Hat das vielleicht etwas mit den Konflikten in Russland zu tun? Da haben wir recherchiert und genau diese Informationen möchte ich jetzt mit euch teilen. Und zwar beziehe ich mich da auf einen ganz bestimmten Mann, nämlich Fredrik Bassøe-Borgmann, Kapitän zur See Fredrik Bassøe-Borgmann. Und dieser Mann ist Militärattaché der Königlich-Norwegischen Botschaft in Berlin. Und er hat ganz bestimmte Aussagen zur Sicherheitspolitik des norwegischen Landes getroffen und welche Rolle Norwegen als NATO-Partner eben in diesem Konflikt einnimmt, was da Norwegens Aufgaben sind und hat aber auch Aussagen darüber getroffen, wie sich die norwegische Regierung eben positioniert hat, militärisch gesehen. Und grundsätzlich ist zu sagen, dass auch Norwegen, wie viele andere Länder in Europa auch, oder ich denke eigentlich alle Länder in Europa, sehen Russland als größte militärische Bedrohung im Moment. Da ist Norwegen nicht anders. Und um das zu verstehen, genügt eigentlich auch ein kleiner Blick auf die Landkarte, warum das in Norwegen gerade besonders präsent ist. Nämlich hat Norwegen ja eine sehr kurze Landesgrenze, aber eben eine direkte Grenze zu Russland, aber eine sehr große Meeresgrenze, die es eben auch zu beschützen und zu bewachen gibt. Wir schauen uns das mal kurz auf der Landkarte an. Wenn wir uns das einmal auf der Karte anschauen, dann sehen wir dort die Landesgrenze zwischen Norwegen und Russland. Wir sehen, dass dort nur ein sehr schmaler Teil direkt nach Russland führt, also relativ einfach zu überwachen. Anders sieht es allerdings mit der Seegrenze aus, denn wir können eigentlich davon ausgehen, dass wirklich die gesamte norwegische Küstenlinie zum Atlantik als Seegrenze zu Russland betrachtet werden kann. Und das ist leider noch nicht alles, denn 100 Kilometer von der russischen Landesgrenze, von der norwegisch-russischen Landesgrenze entfernt, liegt die sogenannte Halbinsel Kola. Und auf dieser Halbinsel sind russische Atomwaffen stationiert. Und zwar nicht nur ein paar Atomwaffen, sondern ein großer Anteil der russischen Nuklearwaffen und zusätzlich noch Luftstützpunkte der Luftstreitkräfte. Dementsprechend ist das eben ein sehr wichtiger strategischer Standort für das russische Militär und also auch dementsprechend für Norwegen und für die NATO. Und die NATO ist eben daran interessiert, zu wissen, wo sich diese Atom-U-Boote befinden. Und genau dabei soll Norwegen helfen. Es ist eben Norwegens Aufgabe, die Meere, die ganze Landesgrenze im Prinzip zu Norwegen, dann zu überwachen und diese Atom-U-Boote aufzuspüren und sobald sie ein Atom-U-Boot gefunden haben, dann der NATO zu melden, wo sich dieses befindet. Allerdings ist es wohl so, dass im Vergleich zu den Landstreitkräften, die gerade in der Ukraine ihr Unwesen treiben,
dass die Marine und die Luftstreitkräfte im Gegensatz dazu wirklich sehr modern und sehr gut ausgestattet sind. Und die U-Boote eben auch sehr, sehr leise sind und sehr schwierig aufzuspüren sind. Heißt, es ist wirklich ein sehr schwieriges Unterfangen, diese U-Boote dann auch wirklich zu finden. Allerdings gibt es einen Hoffnungsschimmer. Es ist so, dass sobald die U-Boote diese Halbinsel Kola verlassen, dass sie erstmal durch sehr flaches Gewässer müssen. Und dieses Gewässer befindet sich eben an der norwegischen Landesgrenze. Und da kann Norwegen die U-Boote aufspüren. Und sobald die U-Boote in das tiefe Gewässer, in den Atlantik eingetaucht sind, ist es wirklich sehr, sehr schwierig, die noch aufzuspüren. Das heißt, Norwegen hat hier wirklich eine sehr wichtige Rolle, diese U-Boote zu finden. Allerdings muss man dazu wissen, dass Norwegen eine sehr kleine Marine hat. Das liegt ganz einfach daran, dass Norwegen wirklich ein sehr, sehr großes Land ist mit einer ganz geringen Bevölkerungsdichte. Hier in Norwegen leben nur 5 Millionen Menschen. Das ist gerade mal so viel wie, es ist weniger als die 3 größten Städte Deutschlands zusammen. Ja, und dementsprechend ist eben auch die Marine der Bevölkerung angemessen. Ein bisschen kleiner. Und um eben diese große Landesgrenze zu überwachen, braucht es einfach mehr Kapazitäten und da ist Norwegen auf die Hilfe der anderen NATO-Bündnispartner angewiesen. Vielleicht habt ihr schon von der 3-Meilen-Zone gehört. Das ist eben der Streifen eines Küstengewässers, der durch internationale Verträge gesichert zum Hoheitsgebiet des jeweiligen Küstenstaats gerechnet wird. Und bei der Überwachung der Seewege geht es jetzt hier vor allem um die internationalen Gewässer, also die außerhalb der 3-Meilen-Zone. Denn dort darf sich Russland nach internationalem Recht auch mit seinen Atom-U-Booten bewegen. Allerdings ist die NATO natürlich trotzdem daran interessiert zu wissen, wo sich diese Atom-U-Boote befinden, weil sie auf diesem Weg direkt nach Amerika fahren könnten. Wenn ihr dieses Video bis jetzt informativ fandet, dann gebt mir bitte einen Daumen nach oben, damit noch weitere Personen dieses Video finden können. Dankeschön. Aber jetzt erstmal zur Frage, bleibt es denn dabei? Wird Norwegen auch weiterhin nur die Seewege überwachen oder wird Norwegen vielleicht auch Stützpunkte anderer NATO-Bündnispartner zulassen? Wie es zum Beispiel in Deutschland der Fall ist, dass wir eben in Deutschland amerikanische Stützpunkte in Deutschland verteilt überall haben, zum Beispiel Rammstein. Oder wird Norwegen vielleicht mit seiner Marine sogar Russland angreifen? Und da hat die norwegische Regierung eben ganz klare Aussagen getroffen. Und sie haben eben gesagt, es wird in Norwegen keine Stützpunkte der NATO-Bündnispartner geben. Jetzt wundert man sich und man könnte ja sagen, warum nicht? Die würden ja auch Norwegen beschützen. Aber das hat einen ganz einfachen Grund. Denn Norwegen sagt, dass sie eben mit Russland sehr verflochten sind und das auch immer bleiben werden, weil sie einfach Nachbarn sind. Und das kann man sich wegwünschen, aber sie werden immer Nachbarn bleiben. Da ist nichts dran zu rütteln. Und sie sind eben einmal durch die Nachbarschaft an sich verflochten, aber eben auch wirtschaftlich, gerade in den nördlichen Gebieten, sehr stark miteinander verflochten, was die Fischerei angeht, was die Ölgewinnung in den Meeren angeht und was die Seenotrettung auf den Meeren angeht. Und diese Beziehungen möchte sich Norwegen da nicht zerstören, weil sie eben notwendig sind. Und deswegen lautet hier das Credo: High attention, but low tension. Ja, und das bedeutet übersetzt so viel wie hohe Aufmerksamkeit, aber wenig Spannung. Norwegen setzt hier darauf, eben keine Spannungen zu erzeugen und den Konflikt nicht zu provozieren. Was man hier auch noch dazu sagen muss, ist, dass hier in den norwegischen Medien, anders als in den deutschen Medien, eben davon ausgegangen wird, dass Russland auch keine Eskalation wünscht. Und zwar wird das ganz einfach damit begründet, dass Russland sein Atomwaffenarsenal auf dieser Insel, auf dieser Halbinsel Kola, nicht aufgestockt hat. Die waren halt schon vorher da, diese Atomwaffen. Und man sagt,
hier, dass wenn Russland eine Eskalation wollte, dann hätten sie halt ihre gesamten Atomwaffen auf diese Insel verfrachtet, was sie nicht getan haben. Ja, dementsprechend geht Norwegen davon aus, man will hier auch keine Eskalation in Russland, hier will man keine Eskalation, wir werden uns gegenseitig einfach beobachten. Was aber auch noch interessant ist, dass Norwegen russischen Staatsbürgern verboten hat, hier in Norwegen mit Drohnen zu fliegen. Alle anderen dürfen es noch, aber russische Staatsbürger dürfen es nicht mehr. Auch nicht die mit einer zweiten Staatsbürgerschaft. Also jeder, der einen russischen Pass hat, darf hier in Norwegen nicht mehr mit einer Drohne fliegen. Es ist nämlich so, dass man ja auch in Europa sich in so ein Register eintragen muss als Drohnenpilot, wenn man mit einer Drohne fliegen möchte. Das ist hier in Norwegen auch so. Und das ist eben russischen Staatsbürgern hier komplett verboten. Wenn man ohne diese Lizenz mit einer Drohne fliegt, dann ist das sowieso mit hohen Strafen verbunden. Aber hier in Norwegen dürfen halt russische Staatsbürger wirklich gar nicht mehr mit einer Drohne fliegen. Was haltet ihr davon? Handelt Norwegen hier genau richtig oder ist es einfach nur diskriminierend? Schreibt es mir bitte in die Kommentare. Und jetzt noch ein ganz wichtiges Thema für Deutschland. Es geht nämlich um die Gasversorgung. Deutschland wird ja von Norwegen mit norwegischem Gas über den Meeresweg durch Pipelines versorgt. Und hier stellt sich dann die Frage, ob diese Pipelines eben auch überwacht werden durch die norwegische Marine. Oder ob das gleiche eben wie mit Nord Stream 2 irgendwann passieren könnte, dass es dort einfach einen Anschlag gibt und Deutschland dann mit noch weniger Gas dasteht. Das wäre ja wirklich eine Tragödie. Und hier ist aber die Aussage, ja, es gibt eine Überwachung durch die norwegische Marine, aber die nimmt eben nur einen sehr kleinen Anteil davon wahr, weil die Überwachung auch von anderen mit durchgeführt wird. Zum Beispiel von der Küstenwache, die ja eher der Polizei zuzuordnen ist und nicht mehr der Marine, nicht mehr dem Militär, und eben auch von anderen NATO-Bündnispartnern. Das heißt, dort patrouillieren eben Schiffe verschiedener Nationen und überwachen diese Pipelines gemeinsam. Also die grundsätzliche Aussage ist ja, diese Pipelines werden gut überwacht. Wenn euch dieses Video gefallen hat, dann abonniert auf jeden Fall meinen Kanal, denn hier wird es noch weitere aktuelle Informationen zu Norwegen geben. Es wird auch allgemein Wissenswertes zu Norwegen auf diesem Kanal geben und wir werden euch auch auf unser Abenteuer Auswandern hier in Norwegen mitnehmen. Also bleibt dabei, freut euch auf 2 Videos die Woche und bis bald.